Ja, dann schauen wir rein ins Stadion am Schönbusch und schauen drauf, was die Mannschaft von Rudi Bommer macht gegen Augsburg 2. Das letzte Heimspiel dürfte ja bei allen noch präsent sein, nämlich das 4:0 gegen Jan Regensburg. Erste Szene, Angriff über rechts, Johannes Gerhardt, guter Pass in die Mitte. Der Auftritt von Salvatore Bari, 1:0, frühe Führung für die Viktoria und Baris siebter Saisontreffer. Hier nochmal schön zu sehen, sein Solo, keine Chance für Keeper Ioannis Gelios. Eine muntere Partie zu Beginn. Wir gehen rüber auf die andere Seite. Der FCA ebenfalls präsent. Auch hier der Ball quergespielt. Latte und dann Julian Günther Schmidt mit dem Ausgleich. 1:1, 20. Minute. Und die Gäste nahmen das Heft zunehmend mehr in die Hand. Freistoß von Mike Ude. Die Viktoria bekommt den Ball nicht weg. Und dann David Spieß, 1:2, Spiel gedreht, 32 Minuten vorüber. Relativ mittig und durchaus haltbar dieser Schuss für Spieß Saisontreffer Nummer 5. Aschaffenburg verunsichert in dieser Phase und Augsburg nutzte die Fehler gnadenlos aus. So wie hier, wieder quergelegt. Und Bastian Kurz nimmt dankend an, 1:3, 37. Minute, sein zweiter Saisontreffer. Zur Pause also eine 2-Tore-Führung für die Gäste. Wir springen direkt in Durchgang 2. Und die Partie nahm nach Wiederanstoß direkt wieder Fahrt auf. Den besseren Start erwischte erneut die Viktoria. Youssef Mokhtari profitiert vom wegrutschenden Augsburger, schiebt eiskalt ein ins rechte Eck. Nur noch 2:3, 47. Minute. Tore am Fließband also in dieser Partie. Ein offener Schlagabtausch und einen haben wir noch für Sie. Freistoß in Strafraumnähe von Björn Schnitzer. Geklärt, nochmal kommt Schnitzer an den Ball. Auf links gespielt zu Alban Lekay, der mit der Flanke und völlig frei steht. Johannes Gerhardt, 3:3, 57 Minuten durch. Spektakuläre Partie. Die Flanke von Lekay, punktgenau, Gerhardt nickt ein, die Viktoria-Fans jubelten. Dann aber gab es keine Treffer mehr in der Schlussphase, versuchte Augsburg nochmal alles, um hier einen Dreier mitzunehmen. Am Ende aber 3:3 im Stadion am Schönbusch.